Oh no, oh no, oh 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 ho ho ho, oh bockst du einfach weg, Alter Let's rock Oh, ma f*** Oh, kein Deutsch dabei diesmal Maan, scroll doch nicht mehr runter Oh, nein, oh no, f*** Oh, no Die ersten drei Mario Party waren einfach die besten, Alter. Das erste war auch mega schwer, der ist doch im Modus. Der war mega schwer. Hahaha, beste Intro. Ich möchte sterben, warum? Warum? Hahaha. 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 Jetzt. Hahaha. Hahaha. Dieser Josh. Jetzt geht's los. Okay. Mann, der Untertitel geht sogar aus dem Bild. Hahaha. Hahaha. Ja. Wird schon blöd gucken jetzt. Was ist denn mit den Figuren immer los, Alter? Warum? Hahaha. Ach, das ist mir gut. Hätt's nicht anders gemacht. Oh nein, die Mario Spiele hab ich gehasst. Mario Party Spiele, wo du zusammen in ein Auto oder so die Felder bereisen musstest. Die waren so scheiße. Auf die blöde Idee kam Mario Party zuzuverschandeln, der gehört gehört gefeuert. Gehört gefeuert. Es ist Zeit für ein Spiel, wo du einen Coinen kannst. Warum ist der jetzt da? Yay. Ich bin so ein Lieber. Spass einander bei diesen Crewbars! Der letzte Punkt standt, Winn! Yay! Oh, Helana, oh! Oh, Hannan, oh! Hohohohohoho! No, bozzei, vom back, Alter! Oh, man... Oh. Ein Mario Party mal so wär geil, würd ich, würd ich spielen. Aber ohne das. Aber die Minispiele sind doch gerade das beste Mario Party. Was ist das für ein Minispiele, wo... Oh. Na viel mit chillen ist da nicht mehr, Alter. Boah, übertreibt komplett, Alter. Ja, Yoshi chillt wirklich was drinnen des Moddes. Oh nein. Schon bitte, ey. Oh. Hätten sie es wirklich einfach alle mal wie Yoshi gemacht. Der hat es richtig gemacht. So dumm, Alter. Bestes Mario Party Spiel. Grüßlecher, perfekt. Oh nein. Hey! Oho! Oho! Oh Scheiße! Jetzt kommt... Das war so dumm. Das war so dumm. Das war so dumm. Das war so dumm. Oh mein Toast. Ja und das verbrannte Toast, Alter. Das ist so dumm. Der muss nur ein normales und ein verbranntes Toast. Ist das bescheuert, Alter? Und er frisst es Boah, Alter Zum Teufel Diese Bewegung, Mann Oh oh Übertreib halt, Alter Oh, du Schädel, ihr Platz, Alter Das war so unfair Die Rollen einfach durch Könnt ihr nicht mal normal übers Spielfeld gehen? Oh oh Na ja, mindestens kann ich noch reden Oh yeah Oh nein Ah, dieser Bozo Wer möchte Bozo nicht gerne so sehen Oh scheiße Das wird scheiße jetzt Das Spiel hab ich gehasst Ich hab's wirklich gehasst Aber fast immer gewonnen Wie willst du das hinkriegen? Boah, Alter Na ja, Alter Das ist bullshit Jetzt brennen alle Peter Oh, dieses Spiel Das war cool So ungefähr hab ich das auch gespielt Genau so Ganz genau so Sind wir auch immer rumgerannt Und so haben wir musiziert Ja Auf jeden Fall Das hab ich nie richtig kapiert Mit den Instrumenten spielen Nie Oh oh Übertreib halt komplett, Alter Oh nein Das fällt immer um, das Ding, Alter Was sind das für Symbole, Alter? Warum mag ich also jetzt nicht Ich hab's nicht mehr Ich hab's nicht mehr Hahahaha, das ist voll dumm! Ah, dauern lang, hier braucht er. Ah, ja! Oh! Oh! Ja, kennt man! Macht man ständig! Hahahaha! Hahahaha! Oh, das Feud lacht raus! Oh nein, war das geil, Alter!